Ich habe gelesen, dass man ab Level 10 spezifisch nachher skillst. Ja. Ja, keine Ahnung. Gell? Ich bin jetzt erst Level 6 oder so, aber ja. Ich habe gelesen, dass du nachher nicht alles skillen kannst. Du musst schauen, was du killst. Du kannst deinen persönlichen Charakter nachher mal ausmachen. Come on. Ah, jetzt soll es losgehen. Gehen wir wieder raus. Hoffentlich nicht. Was passiert sicher, wenn der Killer keine Lust mehr hat? Ah, ich gegangen. Ja, ich gegangen. Ich habe mega viel Add-ons, aber ich kann es nicht brauchen. Ich kann. Mann. Ja. Auch ein paar. Offline, was? Nein. Ciao. Ist gegangen. Ja, Ah. Steam ist offline. Twitch? Kann ich dich jetzt irgendwie einladen? Ich sehe, sie Ja, haben kannst jetzt du Freunde einladen oder so. So etwas, keine Ahnung. Du kannst ja ohne Link Zahnrad. Überleben mit Freunden. Achso, wenn ich wieder rausgehe. Gut, ja, mal raus, ja. Jetzt schaue ich grad. Ja, jetzt kann ich schon überleben mit Freunden. Ich schaue jetzt mal. Ja, überleben mit Freunden. Und dann. Wie kann ich dich jetzt ja einladen? Du kannst unten links. Ah, das Plus, Person ja. mit dem Plus. Ah, ja. Passiert nichts, wenn ich drauf drücke. Ah, das ist wieder die Scheiße, den ich schon mal gehabt, stimmt. Geht Nein, nichts, ja. wirklich. Okay. Opfergabe. Ja, ich bin jetzt eine Woche, also ich bin jetzt ein paar Tage in einer Guild gewesen und jetzt eine Woche lang ist nie mehr jemand online gewesen. Einfach so. Nein, In ich bin deiner Guild? in eine gegangen. Mit meiner gewesen und auf jeden Fall jetzt eine Woche lang niemand mehr drin gewesen. Von 20 Mitgliedern sind aber immer etwa, keine Ahnung, 10 Mitglieder sind immer online gewesen sonst. Und jetzt einfach so, nicht, keine Ahnung warum. Einfach Also Guild ist auch mega teuer, oder? Ja. Das ist wahnsinnig. Du musst ja so Gildenmünzen brauchen, oder? Keine Ahnung, wie das Zeug heißt. Gildenmünzen. Die sind ja mega teuer, oder? Kannst du Gildenmünzen musst du ja brauchen, das kannst du Gilden erweitern. Ja, also ich habe es einfach nur bei mir, glaub, bis 35 gemacht, Guild. Ja, das Ja, weiss aber ich nicht. später. Ja. Das ist mega teuer dann. Ja. Es gibt Skills gratis, oder was? Ja, also ich weiß jetzt nicht, ob es Frei? Gold. Ah ja, wahrscheinlich schon, ja. Also ich habe nie. Also Ding sowieso, FP ist sowieso gratis. Und das Gold auch, ist mir jetzt nie aufgefallen, dass ich auf einmal viel, viel weniger Gold hätte. Oder dann kostet's fast Das nichts. ist schon geil, ja. Ja. Ich glaube, das ist ganz gratis, aber das ist jetzt auf den meisten Server gewesen, wo ich gewesen bin. Oder dann kommst du so viel FP über beim Leveln, dass es nicht mehr drauf ankommt. Ding ist krass gewesen. Ich habe ja ein LC gespielt, also nicht richtig auf online, sondern du hast es müssen runterladen, so geschickt bekommen über Skype habe ich's. Du hast es nicht können runterladen und dann, ich weiß jetzt nicht, was mit dem Server passiert. Auf jeden Fall habe ich den gespielt und habe das Pet gelevelt und habe 5 Minuten gehabt, bis das Pet auf Level 45 war. Also das Killzauber What habe the ich fuck? reingehakt. Ui. Ich habe ein Video noch gemacht davon, das dann mal online kommt. 5 Minuten für Level 45. Wahnsinn. Ja, das ist krass. Future LC. Ey, wenn wir jetzt wieder rausgehen. Ja. Geht sicher jetzt wieder raus. Ah, sehr schön. Ah, da freut mich jetzt. Ich dachte, es käme sowieso wieder raus. Cool. Nein, zum Glück nicht. Geht weiter, cool. Ja, Der hat schon Fallen weil gestellt. dann hat Das er weniger lang gebraucht zum Laden. Ja. Mit mir. Und hat schon gespielt. Hat schon können anfangen zu spielen in dem Fall. Schade. Gemein, Ja. hä? Cool. Ich habe jetzt also immer in 60 Bilder pro Sekunde aufgenommen, aber ich habe erfahren, dass YouTube nur 30 unterstützt. Also nehme ich jetzt auch nur 30 auf. Okay. Das bringt es ja sonst nicht. Es sollte ja eigentlich, dass es flüssig ist, weißt du? Umso mehr, umso flüssiger, aber ich habe mal einmal gehört, dass das Auge gar nicht mehr als 30 sieht. Egal, ob du 60 machst, das. Ja. Aber eben, vielleicht. Ja, ein paar Leute sagen das, ein paar Leute sagen das. Nein. Oh, Scheiße. Das bist du, hat die Frau. Ah! Ah nein! Jetzt geht's zurück. Ah, du bist das. Hey. Wir Am Schluss- crashen Ah, grad- nein, schau, jetzt wir geht wieder crashen weiter alles. zurück. Ich glaub's ja nicht. Ich glaub's ja nicht, hey, Alter. Hey, geh mal weg, der Killer kommt jetzt Nein, langsam. nein, was machst du? Oh, Scheiße! Nein! Er hat genau gewusst, dass wir da sind, so wie das die ganze Zeit gerumort hat. Ja. Oh je. Puh. Ja, Wir haben ihn die ganze Zeit angeschaut, Mann. Er ist da im Häusli. Ah, Scheiße, nein! Nein, nein, nein! Nein, da kommt er! Ah, Scheiße! Oh, dem Häuschen. Oh. Nein! Ja, wir Ah. hätten so etwas von angelockt. Wir sind ja am Schluss zurückgegangen mit dem Balken. Weil wir so viel Mal fehlgeschlagen haben. Aber normalerweise ist das bei mir nie gewesen, dass er kommt. Durch das, aber wir haben. Aber jetzt. Ja, er hat mich aufgehängt. Wo bist Unten Ist er im dich Keller am unten. Tragen? Wo ist er? Wo ist er? Nein, scheiße. Ja. Ich wollte ihn blenden mit dem Licht. Nein, warum? Ah, mich gesehen! Scheiße! Nein! Oh, er steht hinter mir, shit. Kommt da niemand? Kommt da niemand? Komm ich auch. Oh, er verfolgt mich die ganze Zeit, Mann. Nein! Oh, der Gott. Er verfolgt mich die ganze Also, Zeit. ja, es kommt jemand. Schneller, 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 schneller. Schneller, hilf mir noch. Hilf mir. Ah, wie geil. Ich hab's genau noch geschafft. Es ist gerade das Zeug hochgekommen, weißt du? Es sind genau die Ärmel hochgekommen, wo wir. Bist du das gewesen? Hast du mir geholfen? Nein, du hast mir nicht geholfen, du liegst am Boden. Ah, nein. Sorry. Ich muss sagen, wenn er patrouilliert, dann kann ich dir ja nicht helfen. Oder kann ich dir auch helfen? Kann ich dich frei? Ah nein, jetzt hat er dich. Hä? Jetzt hat er dich auf der Schulter. Mann. Das Herzklopfen ist einfach so laut, Mann, ich weiß nicht. Ja. Ja, aufgehängt. Ist er bei dir? Ich hol dich runter. Nein, ist nicht da. Ah, Scheiße. Doch, er kommt. Warum? Warum stehe ich in der Falle? Ja, toll. Ja, toll. Jetzt haben wir es eh verloren. Und aufgehängt. Ja toll, und gerade weg. Das ist das zweite Mal, wo ich aufgehängt bin. Ah, du bist am Flüchten. Ja, aber er kommt, er kommt. Ich schaue sonst dir zu. Nein, ja, ich wieder das hier. Mann. Aber Ja, flüchten, mal schauen, ob ich flüchten, jetzt weg. Ich bin ganz am Zappeln. Aber Ah, mit dem nein. Haken. Ah, Mann, das ist zu schnell. Nein, das ist schon weg. Auch weg. Aber letztes Mal war es das dritte Mal gewesen, wo. Erst beim dritten Mal. Ja, Ich weiß nicht. ja. Beide weg. Oh Ja. je. Oh. Ich schaue jetzt bei der Nobu de Sayo. Schau jetzt. Hä? Da hat die einfach die Perks gewechselt. Da einen dazu bekommen. Ja, ich finde es so geil, das Winken so. Du kannst ja so Emotionen, dass er dann so winkt. Finde ich so lustig. Ja. Beim Grund haben sie gewunken und dann haben sie so gespielt, wie sie dann so Ohrfeigen würden geben, weißt du, so durchs Winken, so Batsch, Batsch. Ja, cool. Achtung, Achtung, Killer. Oh, die Katze würde ich auch gerne haben. Was für eine Katze. Wo der Ding hat, Rexis gsi. Achso, was ist denn das? Ich glaube, Ah, du das bist kann gut sein. leislicher. Manchmal ist es leuchtet, vielleicht tust du es durch. Ah, dort ist die Falltür. Kannst du es aktivieren oder wie ist das? Manchmal, jetzt ist es wieder dunkelgrün. Und wenn der Killer genug weit weg ist, dann ist es aktiviert. Keine Ahnung, wie es funktioniert. Ja, Das vielleicht kann ist es so. sein. Wie ist das eigentlich mit diesen Opfergaben? Kannst du sie selber Ja, ich glaube, aktivieren? du gibst es glaub, vor dem Spiel, bevor du das Spiel anfängst. Können wir noch gerade schauen. Ich glaube, so ist es. Du hast es, glaube ich, rein auswählen, aber. Ja, ich glaube, probieren wir nachher Aber mal. mehr Ja. musst du nicht machen. Ich weiss, ich glaub, so funktioniert es. Ah nein, ich Du denke. tust es auswählen und dann wird es aktiviert, wenn das Spiel startet. Ja, macht's spannend, du, hä? Und noch einen. Ich weiss nicht, ich höre nur. Killer? Oder gerade der Rex gesehen zu. Oh, der vorne ist er. Ah, hey. Schaust Ah, du ja, auch dort. zu? Ja. Geht sicher zu den anderen. Ja. Aha. Bist du echt noch Ja, viele also Killer gewesen? alleine habe ich ja gar nicht mehr so viel gespielt. Ja. Kannst du die entschärfen schon? Du musst einfach oben drauf Krass. drücken, weißt du? So drauf drücken, dass sie sie zuschnappt. Aber ich weiß nicht, wie das geht. Ja, der Killer habe ich nicht so viel. Ich habe allgemein alleine nicht so wirklich gespielt. Ich habe jetzt die ganze Zeit. Adam und Eva habe ich jetzt immer geschaut. Wo auf RTL gekommen ist, habe ich aufgenommen mit dem. Du hast ja auch. Nein, was hast du, Swisscom? Nein, was hast du für ein Abo? Ah, Sunrise, ja. Weiß nicht, ob es bei Sunrise geht. Bei Swisscom Sunrise. kannst du online kannst mit dem Natel Abo kannst dich im Internet einloggen und dann kannst du alles schauen. Kannst zurückspulen, kannst Serien aufnehmen, wie normal am Fernsehen. Kannst Fernsehen schauen über das Internet, du kannst ja bei der Swisscom Box kannst ja aufnehmen und zurückspulen und Sachen planen. Das kannst du genau auch. Das habe ich jetzt die ganze Zeit da am Dave geschaut, jeden Abend. Da habe ich jetzt nicht mehr so viel gespielt, aber jetzt wollte ich wieder ein bisschen mehr. Ich finde es eigentlich so ein geiles Game. Es ist eigentlich so simpel, aber grundsätzlich, aber ist so geil. Da, Dead by Daylight ist eigentlich so ein einfaches Spiel mit, Welches? Gibt ja nicht groß etwas zu. Du musst Generatoren frei machen oder als Killer musst du töten, killen. Da gibt's halt. Ich habe so ein ähnliches Spiel, das ist einfach. Kannst du, wie heisst's? Ah, ich weiß nicht mehr, wie es heisst. Ja. Das habe ich vorhin mega viel gespielt irgendwie. Ja, man kann ich nicht. Godzilla oder wie es heisst? Nein. Nein, Evolve, kennst du? Ah ja. Und ist gut. Das ist Mensch gegen Monster. Hab ich mega cool gefunden. Der letzte. Ich muss jetzt machen. Der Killer hat bei mir schön gewartet, so vor dem Fenster, ich so durchgekommen. Hat mich gerade geschnappt in die Hände. Bist ihm gerade in die Hand gelaufen, ja. Was machst du? Hallo? Ja, Jetzt fliegen um bei dir. Stau. Also. Komm, mach mal den Generator. Oh. Oh, die ist da. Der ist gerade dort. Oh, scheiße. Oh. Bitte, bitte, Ui, gönn. ui, ui. Ich will die Punkte absahnen. Punkte gewinnen. Und jetzt Wer? gewinnen, die jetzt fertig macht. Also ja, ich weiß jetzt nicht. Es sind zwar noch. Ist zwar noch mal einer, hä? Ja, ist nicht allein. Wo kommst du mehr Punkte über, wenn du Nein, allein da gehst, oder weiss ich jetzt nicht? gar nicht, aber ich meine halt, weil das Spiel schon so lange läuft jetzt. Ah, die Zeit ist auch noch Sproll, oder was? Ja, irgendwie. Ich weiß nicht, wie es genau ist. Ich glaube, wenn du angeschlagen, wenn du gehauen wirst, dann gibt es noch mehr Punkte. Es spielt alles ein bisschen eine Rolle, was du machst auch. Und wie viel Mal das geheilt wirst und. Ich check's nicht richtig. Ich habe gar nicht richtig auf das geschaut in den Videos. Einfach so auf den Spaß geschaut, wie. Aha. Ja, klar. Aber irgendwie, ja, Zeit, keine Ahnung, ob das. Oh. Schön im Gras verstecken. Ich gelesen, wenn der Killer dich im Keller aufhängt, kommt er Da, mehr so etwas Punkte. Habe ich gehört, ja. Ja, das ist krass. Krass, oder? Das ist mega gemein, die kannst gar nicht sabotieren. Ja, geht's so. Ja, im Keller kannst du nicht Da gibt's mehr sabotieren. Bücher, das heisst, er trägt dich dann immer dort oben, wo du nicht kannst sabotieren. Genau. Oh. Ui! Oh. Oh. Wie eng ist das gewesen? Hab ich gar nicht gesehen. Ja, So ist es mir auch gegangen am Anfang. Und tschüss. Der geht nicht, du musst noch Oh, einen Generator schau. machen. Ja. Ja. Ausser du hast einen Schlüssel Ja, vielleicht. vielleicht ist das für dich. Vielleicht geht's ja dann. Ah nein, du musst, glaub, der Letzte sein. Das kannst du hier gumpen. Ja. Ja. Der Camp sicher, Mann. Ich kann mir vorstellen. Ja. Das ist gerade weg. Ja. Ach, kannst du ihn gar nicht retten, weil der campt, Mann. Und schnell in die Lücke. Zack. Oh, wo ist er jetzt? Die doch alle vorne. Ah, dort hockt er gerade hin. Oh. Schon ganz nah. Ja. Und hat dann auch. Schau, die Lücke ist offen. Aha. Hast du gesehen? Letzte Gang kannst du Oh, gerade rein. 16.000 Punkte. Ja. Ich habe vorhin auch 16.000.